Plant ihr euch eine PS5 oder eine PS5 Slim zu kaufen, dann solltet ihr unbedingt über ein längeres HDMI 2.1 Kabel nachdenken. Das Standard HDMI-Kabel, das mit der PlayStation 5 Slim geliefert wird, ist zwar ein HDMI 2.1 Kabel, aber es ist einfach viel zu kurz, besonders wenn eure Konsole nicht direkt neben dem Fernseher oder Monitor steht. Keine Sorge, für wenig Geld findet ihr längere Varianten auf Amazon. Damit könnt ihr eure PS5 Slim flexibler aufstellen und das Beste aus eurem Gaming-Erlebnis herausholen. Den Link zu passenden Kabeln findet ihr in der Videobeschreibung. Euer nächstes Must-Have für die PS5 Slim ist ganz klar ein zweiter DualSense-Controller. Bei der Konsole ist zwar einer dabei, aber denkt mal an die Momente, in denen ihr mit Freunden zusammenzocken wollt. Oder wenn euer Hauptcontroller gerade am Ladekabel hängt, könnt ihr einfach zum Ersatz greifen und ohne Pause weiterspielen. Oder ihr wollt eine andere Controllerfarbe. Es ist immer gut, einen zweiten DualSense da zu haben. Jetzt kommen wir zu etwas für die ambitionierten Gamer unter euch, die besonders bei Shootern und ähnlichen Genres aktiv sind. Und zwar einen Pro-Controller. Zwei wirklich gute Optionen sind der Narcon Revolution 5 Pro mit Hall-Effekt-Sensoren und der Sony DualSense Edge Wireless Controller. Der Narcon Revolution 5 Pro ist kompatibel mit der PlayStation 5, mit der PlayStation 4 und auch mit dem PC. Ein Highlight sind vor allem die austauschbaren Sticks, die Hall-Sensoren besitzen. Also gibt es keinen Stickdrift. Hinzu kommen Trigger Stop und 4 zusätzliche Tasten auf der Rückseite, die sich mit Makros belegen lassen. Mit einem Preis von 230 € ist das Teil allerdings nicht wirklich billig, aber kann sich fürs kompetitive Gaming durchaus auszahlen. Der DualSense Edge, ebenfalls für die PS5 konzipiert, bietet ebenso Trigger Stops und austauschbare Analogsticks. Außerdem sind die Pedals an der Unterseite austauschbar. Und zudem hat dieser Controller auch haptisches Feedback und Trigger-Effekte, was der Narcon nicht hat. Preislich liegt er mit 240 € auf einem ähnlich hohen Level wie der Narcon. Das kann die Konkurrenz besser. Der Xbox Elite Wireless 2 Controller von Microsoft ist schon ab 150 € erhältlich. Wer es günstiger will, der kann seinen DualSense selbst zum Pro-Controller umrüsten. Vom Hersteller Extreme Raid zum Beispiel gibt es Umbaukits, mit denen ihr zusätzliche Tasten an der Unterseite montieren könnt. Das Rise 4 Remap Kit ist für 40 € schon erhältlich. Es erfordert aber etwas Bastelarbeit und Fingerspitzengefühl. Doch dafür erhaltet ihr einen Pro-Controller mit programmierbaren Tasten. Eine M2 NVMe SSD ist definitiv eine kluge Investition, um den Speicher eurer PS5 zu erweitern. Inzwischen gibt es eine Vielzahl von SSDs, die mit PS5 und Slim-Konsolen kompatibel sind. Das Beste daran: sie sind mittlerweile zu erschwinglichen Preisen erhältlich, mit Speicherkapazitäten von bis zu 8 Terabyte. Das bedeutet viel mehr Platz für eure Spielekollektion. Obwohl die PS5 Slim mit ihrem 1 Terabyte internen Speicher auf den ersten Blick großzügig erscheint, wissen wir ja alle, dass dieser Speicher bei einer umfangreichen Spielesammlung schnell an seine Grenzen stößt. Eine zusätzliche SSD kann hier dann Abhilfe schaffen. Aber aufpassen, achtet unbedingt darauf, eine SSD mit Kühlkörper zu verwenden. Wir haben schon die Erfahrung gemacht, dass die PS5 überhitzt ist, wenn die SSD keinen Kühlkörper hat. Ein Kühlkörper ist also nicht nur eine Empfehlung, sondern wirklich eine Notwendigkeit, um die optimale Leistung eurer Konsole sicherzustellen und Überhitzungsprobleme zu vermeiden. Ein paar empfehlenswerte Modelle sind zum Beispiel die WD Black SN850, die Crucial T500, die Corsair MP600 Pro oder die Samsung 990 Pro. Ein Standfuß ist ein weiteres Accessoire für eure PS5 Slim, vor allem weil im Lieferumfang der Konsole keiner mehr enthalten
ist, was ich persönlich immer noch ziemlich ärgerlich finde. Ihr bekommt zwar kleine Plastikclipser dazu, aber diese sind ausschließlich für das horizontale Aufstellen der Konsole gedacht und leider nicht besonders hochwertig. Es gibt einen schicken Standfuß von Sony, aber der kostet einfach mal 30 € extra, was ich wirklich überteuert finde. Schaut da lieber, ob es nicht von Drittherstellern andere und vor allem günstigere Standfüße passend zur PS5 Slim gibt. Aber Vorsicht, greift nicht zu Zubehörteilen mit integrierten Lüftern. Diese Teile versprechen zwar bessere Kühlung, aber das ist eigentlich ziemlicher Quatsch. Vielmehr verengen diese Geräte die Lüftungskanäle und können bei Defekt sogar die Kühlung verhindern. Gaming-Kopfhörer gibt es von vielen Herstellern wie Astro, SteelSeries oder Turtle Beach. Das sind alles Over-Ear-Headsets. Wer lieber In-Ears zum Gaming will, für den sind die Pulse Explore Wireless In-Ear-Kopfhörer etwas. Die kosten zwar satte 220 €, aber haben wegen der PlayStation Link-Technologie eine ultra niedrige Latenz. Zudem haben die aktive Geräuschdämmung, unterstützen 3D-Audio und können neben der PS5 auch mit dem PlayStation Portal Remote Player betrieben werden. Außerdem haben die In-Ears auch Bluetooth. Das heißt, ihr könnt sie auch mit eurem Handy, iPad und so weiter unterwegs betreiben. Und das ist unterwegs halt praktischer als ein großes Over-Ear-Headset. Daneben fürs Gaming empfehlenswert ist der Headset-Klassiker Astro A50, das aber satte 340 € kostet. Billiger geht es mit dem Sony Pulse 3D-Headset für 100 €. Das hat auch 3D-Audio, hat aber nicht so einen ausgefeilten Sound. Aber Sony bietet ab den 21. Februar deshalb auch das Pulse Elite Wireless Headset an. Das hat wie die Sony In-Ears auch PlayStation Link-Technik für niedrige Latenz, zudem ein ausfahrbares Mikrofon mit besserer Qualität sowie eine lange Akkulaufzeit von 30 Stunden. Soundtechnisch sollte das Elite dank magnetischer Planer-Treiber auch ein stimmiges Klangbild abliefern. Wenn hier etwas für euch dabei war, dann schaut gerne in die Videobeschreibung, da habe ich euch alle Zubehörteile verlinkt und lasst gerne auch ein Abo und ein Like da und wir sehen uns beim nächsten Mal.